Hallo miteinander, da ist X2019. Willkommen zurück zu Let's Play Skyrim. Ich habe mich noch mit neuen Zauber entdeckt. Zum einen wäre da die Feuerrune, wenn Feinde draufstehen, explodiert sie. Ich hoffe mal, das ist bei Freunden nicht auch so. Und das ist der Feuerblitz noch. Das ist einfach so Kugeln. Probier es jetzt mal so mit denen. Mal schauen, wie viel besser das wir sind. Seid gegrüßt, Ilfhild. Hallo. Seid gegrüßt, Galmar. Wie sieht es aus? So kalt wie das Innere eines Eisgeistes. Außerdem haben Kaiserliche ihr Lager vor dem Eingang aufgeschlagen. Aber die hocken um ihre Lagerfeuer rum und haben es schön warm. Sorry, ich möchte gleich noch rasch umstellen. Und zwar der Feuerblitz da und der rote Adler da. Kaiserliche. Also schön, wenn Sie es sich schon gemütlich machen. Warum schicken wir sie dann nicht gleich ins Jenseits? Ja, voll. Was hat die Armee hier zu suchen? Verdammte kaiserliche Spione. Immerhin dürfte das lustig werden. Sie scheinen uns noch nicht bemerkt zu haben. Seid ihr bereit, das Blut der Kaiserlichen im Namen von Himmelsrand zu vergießen? Ja, ich denke es schon. Hä? Moment, ich muss an Schuhe stellen. Das höre ich gerne. Ah, so. Bringe die Zackenkrone in deinen Besitz. Hört zu, diese Kaiserlichen sind nicht zufällig hier. Ihre Spione müssen erfahren haben, dass wir von der Krone wussten. Sie wollen verhindern, dass wir sie uns holen, aber das wird ihnen nicht gelingen. Ja, los, komm. Ich weiß, dass einige von Jetzt hast du euch doch vorher in der Armee die Rede gehalten. gekämpft haben und womöglich Männer auf der anderen Seite kennen werden. Seid euch darüber klar. Sie sind nun der Feind und werden nicht zögern, euch zu töten. Ja. Verlasst nicht den Kopf und haltet euren Schildbrüdern den Rücken frei. Ulfric Sturmmantel verlässt sich darauf, dass wir ihm diese Krone bringen, und genau das werden wir auch tun. Also los! Folgt mir. Ja. Schnell und lautlos. Ich will, dass sie tot auf dem Boden liegen, bevor sie überhaupt merken, dass wir hier sind. Okay. Wo seid ihr? Sei das Kaiserreich. Wo sind's? Aha, dort. Na. Ja, sind easy stark, hä? Genug, genug! Ich ergebe mich. Yeah! Bam und bam. Was jetzt noch? Ah, weg. Tschüss, halt nochmal dich ab. Eisenbarren. Nix. Nix. Nordmed. Ja, ich muss unbedingt jetzt nochmal Med probieren. Ah, dort oben sind wir. Wartet auf mich! Ich muss doch noch plündern. So hab ich's gern. Ja, ich Kurz auch. und blutig. Sie wussten gar nicht, wie ihnen geschah. Begeht nicht den Fehler, die Armee zu unterschätzen. Viele von ihnen sind Nord, genau wie wir. Diesmal hatten wir das Überraschungsmoment auf unserer Seite. Von nun an werden wir es nicht mehr so leicht haben. Genug geredet. Lass uns ein paar Kaiserliche niedermetzeln. Ja, los. I'm down to metzel. Wer ist das? Ah, ein Bandit. Wo sind wir? Kaiserliche! Dort. Ist gerade aufgepoppt. Wählt einen Mann und legt ihn um. Wir greifen auf mein Zeichen hin an. Aha. Oh. Das war mein Zeichen, gewesen, aber easy. Perfekt, sind sie schön drin reingelaufen. Sehr schön ist das gelaufen. Los, los, los. So macht's richtig Spaß. Retter, Enger, ihr bleibt hier und bewacht den Eingang. Wir wollen ja nicht, dass uns die Nachschubtruppen der Kaiserlichen überrumpeln. Ja, Der haben wir den. Restliche Haufen kommt mit mir. Der restliche Haufen. Nach, so ein Idiot. Lauf mal halt vorne dran. Söhne von Himmelsrand! Sam! Jetzt haben wir aus irgendetwas genommen. Ich glaube seine Waffe, aber egal. Das gefällt mir nicht. Der perfekte Ort für einen Hinterhalt. Ich wette 10:1, dass sie direkt auf der anderen Seite auf uns warten. Los. Aber es führt kein anderer Weg hindurch. Das müssen die Sturmwände sein. Sucht sie. Hier bleiben. Nicht ganz sicher. Dann sehen wir uns. Was redet er von Rücken frei? Hat er jetzt irgendetwas zu mir wollen sagen? Ich glaube es fast, ja. Ups, der bin ich gewesen. Sorry, G. Wollte ich nicht K.O. machen, aber pff, wenn du vorne dran laufst. Los. Los. Ich bin bereit, ich bin bereit, ich bin bereit. Wo sind wir? Oh. Muss ich allein weiter? Nein, sie. Säle. Aha, da sind wir. Woher seid ihr? Okay. Bah! Ich komme. Geh weg, Mann. Nein, ich will nicht dort durch. Noch nicht. Die Halle der Geschichten. Wir kommen unserem Ziel immer näher. Oh, davon habe ich schon gehört. Es heißt, auf diesen Wänden sei die Geschichte der Altvorderen zu sehen, die diesen Ort einst errichteten. Ja, ich will es sehen. Pech, dass wir diese Zeichen nicht lesen können. Wer weiß, was für Geheimnisse wir sonst aufdecken würden. Der dran. Eines nach dem anderen. Wir sind wegen der Krone hier. Stellt eines dieser Zeichen eine Krone dar? Weiter sind die Kaiser. Also los, das kennen wir doch schon. Da, Bruchstücke. Wo ist jetzt das Teil her? Ist Hä? Ich hab's doch jetzt genommen. Ich wohl nicht gekommen. Sieht aus wie eine Art Klaue von einer... Ja, babble dir mal. Ich weiss ja, was es ist. Schwarz habe ich es nicht gesehen. Ebenerzklaue, ja okay, ich habe mich... Fuchsschmetterling... Was ist das? Natur. Wofür sie wohl benutzt wird? Ein Drache. Gut gemacht. Ja, geil. Alle Mann aufgepasst. Bleibt wachsam. Niemand weiß, was uns hier unten erwartet. Ja. Mach noch die Türen auf. Okay. Ah, lebt nicht. Ausschwärmen, Jungs. Wollen wir mal sehen, was wir da haben. Hey, wieso stehst du da drauf? Komm da weg, Alter. Komm da weg, was ihr am Alter. besten könnt. Sucht nach einer Möglichkeit, diese Tür zu öffnen. Steh da weg, Alter. Bist so ein Idiot, weißt du? Wie sieht's aus, Unblutiger? Schon etwas gefunden? Bin ich der Unblutiger? Wahrscheinlich. Granatstein. Sucht weiter, Unblutiger. Ja, hey! Er ist schon. Da ist ein Geheimgang. Er ist schon nur ein Stresskopf, aber wo ist der Schlüssel? So Kette oder so? Wahrscheinlich die andere Seite. Hä? Fackeln ziehen. Sucht weiter, Unblutiger. Es muss eine Möglichkeit geben, dieses Ding zu öffnen. Er ist so ein scheiß Stresskopf. Ey. Das hat funktioniert. Also gut, Jungs, Bewegung. Wir haben noch mehr. Ruhig zu. Sie mögen ja hässlich als die Kaiserlichen sein, aber sie lassen sich genauso. Ah. Wieso bleibt ihr nicht einfach tot? Dort ist noch einer rausgelaufen. Ihr langweilt mich. Ah, dort ist er. Staubmänner. Wieso bleibt ihr nicht einfach tot? Wieso bleibt ihr nicht einfach tot? Trauger. Ja, los, kommt. Bastardinios. Ich gehe mal die Krypta weiter. Und hoffe, dass sie auch kommen, ja. Wie immer. Wo ist der Anführer? Da. Da ist der Big Trauger. Krone muss hier irgendwo sein. Laufen wir vorne dran wieder. Wow. Nein! Sorry, Galmar. Hängt ihr euch überhaupt an? Ich nämlich nicht. Wieso bleibt ihr nicht einfach tot? Ai, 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 ai. Bringt nicht sehr viel, ne? Ich weiß auch nicht, sorry, dass ich gerade so still bin, aber ich probiere gerade mal skillig zu kämpfen. Irgendwie geht es gleich noch nicht. Wow. Da, Sohn. Oh, jetzt muss ich weg, jetzt muss ich weg, jetzt muss ich weg. Rasch das Ding nehmen. Zaubertränkchen. Dann... Ja, der Timer ist abgelaufen, aber der Fight machen wir jetzt noch fertig. Hoffe ich doch. Ja, Mann! Gut, und was passiert, wenn wir die Zackenkrone nehmen, sehen wir das nächste Mal. Bis dann. Peace.